Gestern sind sie in einer grossen Feier gestartet. Die 43 ist die WorldSkills, die Berufsweltmeisterschaften. Schreiner, Bäcker, Gartenbauer und so weiter sind aus der ganzen Welt zusammengekommen und kämpfen in Brasilien, genauer in Sao Paulo, um den Titel vom Besten. Mit dabei sind auch 11 Ostschweizerinnen und Ostschweizer und unser Kollege vom Télé Bilingue, der durch die Reportage führt, Dominik Antenen. Die Berichterstattung läuft auch auf Télé Bilingue und darum ist sie französisch-deutsch. Bienvenue à toutes et à tous, mon nom est Dominique Antonen, je vais vous accompagner durant ces prochains jours en direct pratiquement de Sao Paulo au Brésil. Oui, nous sommes au Brésil pour la 43e édition des WorldSkills Competitions. Herzlich willkommen, mein Name ist Dominique Antonen. Wir werden euch begleiten während ein paar Tagen. Wir sind in Sao Paulo, jawohl, in Brasil, und zwar für die 43. Ausgabe von WorldSkills Competitions. Mais que sont les WorldSkills Competitions? Dani, kannst du uns ganz kurz erklären, um was geht es ganz genau hier? Ja, also WorldSkills, wenn ich es erklären muss, in der Verwandtschaft oder im Bekanntenkreis, sage ich immer, das ist eigentlich sozusagen die Olympiade der Berufe. Also es werden 50 verschiedene Berufe von 60 verschiedenen Nationen mitmachen und die messen sich. Und man hofft natürlich, dass wir Schweizer wieder mal gut werden abschneiden. Effectivement, on peut être un petit peu chauvin puisqu'il y a effectivement beaucoup de nations qui sont représentées ici. Et le but, en fait, comme le disait Dani, c'est un petit peu les Jeux Olympiques des professions des métiers. Et nous avons d'ailleurs un de ces candidats. Ein Kandidat ist neben mir, c'est Raphaël. Raphaël qui est charpentier, du bist Zimmermann, Raphaël. Dans quelques instants, ça va être l'ouverture. In ein paar Minuten wird es eröffnet, Eröffnungsfeier. Comment est-ce qu'on se sent à quelques instants d'une ouverture d'un championnat du monde dans ta profession? Ouais, on est assez stressé, mais pour moi c'est un bon stress parce que je me sens prêt et puis je vais tout donner pour ramener une médaille à la Suisse. Quoi comme Medaille? Eine Medaille d'or. Okay, also ihr habt es gehört. Also, es muss auch so sein. Er wird alles geben, er wird kämpfen, er wird unbedingt für die Schweiz eine Goldmedaille probieren zu gewinnen. Einer ist ganz speziell. C'est vrai qu'il y en a un petit peu spécial. Wer bist du? Der Steven, das bin ich. Okay, also der Steven. Der Steven hat einen ganz speziellen Job. Das wird dich jetzt begleiten während der ganzen Wettkampf. Sehe ich richtig? Du seras avec ta cloche durant toutes les compétitions. Genau, ich habe der Glocke für die Schweizer Mannschaft zu tragen. Ah, bist du gewählt worden? Ja. Okay. Donc en fait, il a été désigné comme étant celui qui représentait la Suisse au niveau musical avec la cloche. Teste, logisch. Teste, komm, gib ein bisschen Gas. Und ich weiß nicht, ob der David sehr motiviert ist. Ich habe das Gefühl, doch, das Lächeln bestätigt das. C'est vrai que David, tu as l'air absolument prêt. Aber wie hast du dich noch vorbereitet? Weil, wie gesagt, es geht bald los. Genau, wir haben uns eigentlich hier in Sao Paulo im Pre-Camp noch sehr vorbereitet, akklimatisiert und auch mit dem Klima, mit dem Messen, dass wir da möglichst schnell reinkommen. Gestern haben wir die Besichtigung in der Halle, haben alles können anschauen und jetzt heisst es noch ein bisschen mental trainieren und morgen dann voll in die Wettkämpfe starten. Exactement. Donc le mental, extrêmement important. L'esprit d'équipe, extrêmement important. Ils sont également allés voir où c'est qu'ils vont être à l'œuvre durant ces compétitions. Je vous le rappelle, ce sont les championnats du monde des métiers. Die Schweiz ist auch die beste Nation aus Europa anbelangt. C'est vrai que la Suisse est classée deuxième à Leipzig en 2013, la meilleure nation européenne. Was ist das Ziel und wie ist der Druck? Gross? Ja, der Druck ist sehr gross und wir hoffen natürlich, dass wir das halten können, wenn nicht noch besser werden. Okay, besser werden ist? Ja, erste Woche. Eine ganz tolle Stimmung. Wir sind ja 2 Minuten vor Eröffnungsfeier hier in der WorldSkills Competition in Sao Paulo. Dans quelques instants, ça va être le début des cérémonies d'ouverture de ces championnats du monde des métiers. Switzerland!
Wir sind am Ende vom ersten Tag hier in Sao Paulo. Nach dem Eröffnungsfeier jetzt gilt es ernst, weil alle diese Berufe werden morgen anfangen mit ihrer Competition. Das ist ja logisch, das ist World Skills Competition in Sao Paulo. Ce n'est tout pour cette première journée avec la cérémonie d'ouverture. Maintenant, les choses sérieuses commencent avec les différentes compétitions.